Ja, Fortschritte habe ich diesen Teil genannt. Und dieses Thema Fortschritte bezieht sich heute mal autobiografisch auf mich selbst. Ich hatte also nach dem tiefsten Tiefpunkt meines Lebens im Jahr 2004 im August nochmals einen sehr, sehr tiefen Tiefpunkt. Und das war im Zuge des Todes meiner Mutter, nach dem Tod meiner Mutter, als ich auch einen Suizid beging, den ich aber Gott sei Dank überlebte und neu anpackte und neu anfing, mit einer unglaublichen Energie eigentlich. Naja, woher kommt sie? Und danach lernte ich eben meinen jetzigen Lebenspartner Flavio kennen. Und das Jahr 2010, das dann folgte, war also in jeder Hinsicht ein Fortschritt, denn ich habe, als ich jetzt zum Jahreswechsel so drüber nachdachte, festgestellt, dass es also wirklich in der Rückschau das erste Mal ein gutes Gefühl gab. Und das war das letzte Jahr, speziell auch der letzte Sommer, mit dem vielen Trubel im Haus, den Besuchen, dem Besuch aus Brasilien von Flavios Schwester und Nichte, viele neue Leute, die in mein Leben getreten sind. Das war also einfach durch und durch ein positives Jahr, inklusive natürlich unserer, in Anführungsstrichen, Heirat, Hochzeit und Feier. Und dass ich in der Rückschau das so positiv wahrnehmen kann, das ist für mich ein Fortschritt, denn das hatte ich die ganzen Jahre seit 2004 nicht mehr. Und dann war es auch über die ganzen Jahre so, dass ich also keine Ambitionen, keine Lust, keine Energie, keine Kraft, Motivation hatte. Auch keine Möglichkeit, aber auch nicht die Eigenmotivation hatte, zu sagen, ich würde mal verreisen wollen oder wegfahren wollen oder was unternehmen wollen. Und jetzt, auch durch die Zweisamkeit mit dem Flavio, ist der Wunsch und die Motivation da natürlich, nach Brasilien zu reisen, seine und auch meine neue Familie dort weiter kennenzulernen. Auch eine neue, wieder neue Sache, die ein Fortschritt für mich ist. Und auch der Wunsch, mal wieder nach New York zu fliegen. New York ist neben Rom meine Lieblingsstadt. Diese beiden Städte, ja quasi Antipoden, haben es mir unheimlich angetan. Und nach New York zu fliegen, kommt für mich auch wieder jetzt durchaus in Frage. Diese Wahrnehmungen fußen natürlich auf einer Beobachtung meiner selbst über die ganzen Jahre. Und es ist für mich trotz allem eine, was natürlich noch im Argen liegt oder was immer noch dunkel und eben depressiv ist, ist das schon ein großer Fortschritt nach vorne, ein größerer, als ich es eigentlich angenommen habe. Eben wie gesagt, auch durch diese Tatsache, dass ich in der Rückschau wieder positive Emotionen wahrnehmen kann in der Zeit oder aus der Zeit dieser anhaltenden Depression nach meinem Trauma 2004. Bislang waren ja solche Wahrnehmungen beschränkt auf Zeiten weit vorher und da auch nur so, wie soll ich das bezeichnen, Erinnerungen an Emotionen in der Jugend und Kindheitszeit, in der Jugendzeit und in der Zeit danach. Ja, das sind für mich Fortschritte und ich möchte euch das nur mitgeben auf dem Weg, einfach bei euch auch mal zu beobachten, wie voll ist denn das Glas und nicht wie leer. Und was tut sich auch an Veränderungen, an Positiven und das auch als, ja, eigenen Motivationsansatz zu nehmen, das Licht dann wieder etwas größer werden zu lassen, der Hoffnung, dass es, und wenn es noch so lange dauert, nun bei mir ja auch 6, 7 Jahre, dass es doch wieder ab und zu ein Stückchen vorwärts geht.
Ja, und für mich ist also das jetzt schon eine Sache, dass ich mich in gewisser Weise sogar freue darauf, mal wieder zu verreisen und auch eben mein dann neues New York zu besuchen. Ja, das wollte ich euch heute ganz spontan und noch gar nicht richtig aus dem Morgenkrater heraus an diesem Sonntag. An einem sonnigen Sonntag im Januar erzählen. In diesem Sinne wünsche ich euch einen schönen Tag und dann bis zum nächsten Mal. Ciao. Start spreading the news. I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray and step around the heart of it. New York, New York. I wanna wake up in the city that doesn't sleep, to find I'm a king of the hill, ha, top of the heap. My little town melting away. I'll make a brand new start of it in all New York. If I can make it there, I'd make it anywhere. It's up to you, New York. Doesn't sleep.